Luce! Tre rodadas. Não. Ja, auch die ganz großen dürfen noch mit. Wer will noch mal, der hat noch viel. Jungs und Mädels, auf geht's, nächste Runde, die Haltung.
So, Ladies and Gentlemen, wir starten unsere lange Anflug auf München. Musste pushen, dann machen wir es schneller. Giù tornato il no, si può. Poi ci mettiamo in coda. Io aspetto che posso per
Ja, so langsam irgendwelche Events. So, alles klar hier. Kleiner Stopp hier, kurze Pause. So, los, wir alle zusammen. Wir rücken auf beiden Seiten nach hinten. Was möchtest du? Geht zu mir rüber. Geht zu mir her.
über die jetzt nach oben drücken, dann geht's raus, die hoch, dann geht's hier raus. Ich sag vielen Dank auf das neue Runde. Neue Leute. Auf Yo baby, yo baby, yo baby, yo baby, party coming up there, Sima massima, Icatorato, Mano Micho, Wonder. Hier dreht schon der absolute Party, great. Super.
jetzt seid ihr dran. Jetzt will ich sehen, wie gut ihr drauf seid. Was alles leuchtet. Jetzt ist Start. Los geht's. Ab geht's. Los geht's. Jawohl, auf der anderen Seite noch mal aus. Ja, wunderbar, da läuft nochmal das Kickback. Hey Junge Dame, du darfst da noch reingegangen, wenn du magst. Sehr gerne, jawohl. An, how was it? Thumbs up. Sehr gut, Dankeschön. Have a good one, guys. Einmal stoppt man auch und dann geht's los. Gesellschaften, schön, dass ihr da seid und mich kennt. Schon, dass ihr so weit weg seid, geht es ein bisschen näher. Kommt jetzt mal bis zu den Treppen, die auch da hinten kommt. In der U-Bahn Schwarzfahren dreht sich ein, aber da dürft es ganz legal zum Schiffen gehen. Wunderbar, Dankeschön. So, wer von euch ist heute zum ersten Mal beim Schichtel? Sauber. Seid ihr auf Empfehlung hier oder seid ihr überwiesen worden? Sie ist Krankenhaus in Haar. Ich würde sagen, fangen wir an, oder? Schichtel, Chiro.
Und auf geht's vom Schichtenherrschaften. Und jetzt mal ganz genau aufgemerkt, weil jetzt geht's hier heute Abend noch was erleben und was lernen. Weil sowas gibt's nur beim Schichtel, nur wir haben das. Ein Spannkrägel im Dirndl, unser wunderbarer, einzigartige, traumhafte Biggie! Ja, sieh da! Ja, sowas hätte jeder Metzger gerne im Schaufenster. Sowas gibt's aber nur beim Schichtel. Sowas ist einmalig und 5-mal am Tag was Warmes. Ein Geschenk der Natur und der Menschheit. Wenn du mal die von hinten auf der Vespa hocken siehst, dann weißt du mal, was Bremsbacken sind, mir lieber. Aber heute, am letzten Montag in der Woche, heute haben wir Grund zur Feier. Heute Biggie Geburtstag, so ist es. Auf geht's, Glückwunsch. Alles Gute, Biggie! Ja, sieh heim. 130 Kilo werden 300 Pfund alt. Das ist zwar nicht logisch, aber darum passt es zu uns. Ja, und dabei wollten wir uns schon längst einmal trennen. Aber dann ist leider nur sie auseinandergegangen. Jetzt haben wir das Dilemma. Die, wenn einmal stirbt, die kommt gar nicht in den Himmel auf, die passt einmal durch so Zunloch. Aber da passt sie und ihr passt auf, weil wir zwei da vorne sind nur die Spitze vom Eisberg. Spitze ist das Schichelkabinett. Achtung! Attacke! Hopp. Ja, liebes Schichelkabinett, wir vorstellen das Publikum. Liebes Publikum, das Schichelkabinett. Ja, vielleicht sind andere schneller, aber wir haben begnadigte Körper. Und ich stelle euch vor, weil auch heuer haben wir für euch ein nagelneues Programm. So geht's los, zu uns gereist, direkt aus Mallorca, vom Ballermann. Unsere hervorragende Laila, die Spagat-Amazone vom Schichtel. Neues Programm nur für euch, im Schichtel zu bewundern, die Laila. Und weiter geht's dann hier mit dieser Koryphäe. Ich stelle vor, der große Canolini aus Neapel, ein Magier der Extraklasse. Das war einmal ein Wunderkind. Er war mit 5 Jahren schon so gescheit wie heute. Im Schichtel zu erleben und zu überleben. Der große Cannelloni. Und dann hier ist die nächste Attraktion. Damen und Herren, ich habe die Ehre. Ich stelle vor, hier ist Fräulein Adele Swift. Ja, sie arbeitet im Schichtel mit dem Tinnitus-Orchester unter Leitung von Phil Lehmann. Im Schichtel für euch neu Programm unsere wunderbare Adele Swift. Ja, und dann kommt das Original. Die größte Viecherei auf der ganzen Wiesn. Die Enthauptung einer lebenden Person auf offener, hell erleuchteter Bühne mittels Guillotine, also am Fallbeil. Jawohl, ein Schädel haben wir euch runter, egal ob Mensch oder Preis. So geht sich heute das Bier danach direkt in den Hals schütten. Und im Schichtel seht ihr alles. Den blank abschnittenen Holz, die Arterien, den Kehlkopf, das Gurgelzapfer, alles. Aber nur im Schichtel und nicht da vorne. Im Schichtel macht es dieser elegante Herr. Der Lucifer ist der Henkersknecht vom Schichtel. Die Amis sagen Headhunter, wir sagen Schädelhändler. Im Schichtel der Lucifer. Ja, und dann kommt's. Das ist der Henker vom Schichtel. Unser grausamer Rufus am Fallbeil. Der Rufus ist der Henker. Und das ist schon mal die Dame. Sie haut euch die Rübe runter. Eine Frau so scharf wie ein Rasiermesser. Das ist die Tante vom Rufus, die Cousine vom Lucifer, mein Schicksal und für euch die Schichtle. Und das alles miteinander, das alles zusammen, das sind wir. Das ist das Schichelkabinett, jawohl! Dankeschön, das ist sehr höflich, aber ein bisschen wenig. Ich habe gesagt, das ist das Schichelkabinett. Auf geht's, jubeln, auf geht's! Du sollst jubeln, habe ich gesagt. Und voll
heuer auf der Intersuft 2024 haben wir ein neues Programm mit dem Titel Ein bisschen was geht immer. Weil der hier auf der größten Singlebörse der Welt ist und der Lohr rumgeht, der ist vielleicht zu Wort kommen. Der sage, auf geht's. Dann bitte ich damit jetzt bitte auf die Bühne. Mädels, komm mal Jungs, komm mal her. Ja, komm. So. Oh, wow, wow. Oh, neue Reise. So, legen wir los hier. Ready. Ja, Kettenkarussell fahren einfach hoch auf der Wiesen. Ja, das gehört wirklich zu jedem Besuch einfach dazu. Wenn der Regen fällt, dann. Es gibt einen, der zu dir hält, dann.
sind die Bremsen geöffnet. Schaut mal, was alles in euch auf Schau gehört.